außer alten Zwergen mehr, aber keiner kennt sich aus, bis da wo es wirklich weht. Schneewittchen und die sieben Zwerge, es weiß doch nur der Wind, wo sie sind. Denkst du an die Jugendzeit zurück und an viele Kinder frohes Glück, wird dir manches Märchen wahr und still denkst du nach. Dann nimmst du zur Hand ein Bilderbuch, reist damit ins frohe Kinderland. Alles wird dir wieder wahr, wie so ein vor manchem Jahr. Saufende Schneemänner, wo Frauen sich gern im Alkohol trollen, das kann man sehen im Wasserstollen. Wo gesoffen wird Wein wie Hühnersupp, da trifft sich gern der Rommi-Club. Doch wo früher noch viel Geistlichkeit war, da ist jetzt nichts mehr, da macht man sich rar. Wo in der Ortskneipe geht alles drüber und drunter, denn der Wirt heißt nicht mehr Günther, der heißt heute Gunther. Ist echt kein Witz, käm doch bloß zurück, der Günterspitz. Frau Königin, lasst es euch noch einmal sagen, die Rede ist von Friesenhagen, wo es auch in der Kirche mal zugeht, ganz nüstern, wie sonst nur ganz selten im Land so bei Küstern. Ja, in Friesenhagen, man gönnt es doch jedem, da verstehen die Menschen so richtig zu leben. Spiegel, du redest mir viel zu viel Unsinn. Ich möchte jetzt wissen, ob ich die Schönste im Wildenburger Land bin. Frau Königin, ihr seid die Schönste hier, doch in jedem Falle gibt es noch eine schönere in der Halle? Das ist das Schneewittchen. Die hat zwei herrliche Augen. Und die ist noch tausendmal schöner wie ihr. Schneewittchen! Herr Spiegel, mach mir keinen Ärger! Holt mir den Jäger!
funktionieren. Nicht den Neger! Den Jäger! Jäger, es ist vonnöten, das Schneewittchen zu töten. Es ist auch ehrlich kein Scherz. Zur Sicherheit bringst du mir ihr Herz. Auf zum Schneewittchen! Kissen und auch noch in meinen Nachttopf geschissen. Tja. Und warum ist der hier links neben mir so heiß wie ein Frettchen? Da liegt was Geiles in dem Bettchen. Thank you.